Ich hab auch ne geile Kerre, du. Boah, ey, hast du diese Schnelle da gesehen? Und hier, ey, Schätzchen! Willst du mir ne Spritz-Tour machen oder was? Spritz-Tour, verstehste? Und, jup! Drei Punkte, mein Freund, drei Punkte. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch, Liebelein. Na, sollst du mal den Mädchen im Paradies zeigen, du? Hast du diese Dinger da gesehen? Oh! Mensch, mit der Kerre kriegst du wohl jede Tussi ab, wa? Herr Bruchmann, da vorne fahren wir mal bitte rechts ran, ja? Ja, warum dat denn? Rechts ran, bitte. Ja! Das können Sie ja wohl vergessen mit dem Führerschein. Ja, warum dat denn? Warum denn? Also, ich hab vergessen zu blinken. Ich hab da hinten vergessen zu blinken, dat is it, ne? Ich bin aber auch blöd.